Okay, wir schauen noch Reddit. Na gut. So, ob da genauso viel Scheiße drin ist wie bei Let's Hugo TV, Kanal-TV, lol. Digga, warum steht da Kanal-TV? Also warum TV? Lace, dann grüß am 3. und Takeru, dann grüß am 10. Meine Favorite LA-Momente Sound am besten ausmachen. Wow, seine Favorite LA-Momente waren jede einzelne Sekunde vom Stream. Außer die Olympiade. Die Olympiade ist nicht dabei. Wow, Dankeschön. Stimmt das? Papa Platte. Außerdem war die Stimmung irgendwie komisch. Hugo wird die ganze Zeit gemobbt. Ist ja manchmal lustig, aber die Jungs, vor allem Wieland und Kevin, übertreibt übelst. Als Kevin ihm zum x Mal in den Pool schmeißt, wurde Hugo sauer. Und anstatt einzugestehen, äfft Kevin ihn nach mit ja, heul nicht rum, ist wasserfestes Handy. Oder guck mal, ich bin nass, meine letzte Kleidung. Und nein, egal wie oft er am Ende sagt, ist ja nur Spaß. Er ist durch Kevin und Wieland nun Revi bzw. Chef Strobel 2.0. Und den Stempel kriegt er auch nicht mehr weg und alle Jokes gehen auf seine Kosten. Okay, ich glaube, so crazy wie er das jetzt da hinschreibt, ist es nicht. Was ich zugeben muss, dieser Poolschmeißer also in der Olympiade, da war ich wirklich abgefuckt. Das stimmt. Der erste Poolschmeißer juckt, aber der letzte, da war ich wirklich abgefuckt, weil ich habe auch extra, ich weiß nicht, ob man es gesehen hat, aber ich habe extra in der Nähe von Gegenständen das gemacht, weil ich immer Angst habe, dass irgendwer mich reinstoßt. Und ich habe mich dann auch sogar festgehalten, weil ich gar keinen Bock hatte. Und ich habe extra auch geguckt, dass gerade keiner guckt, damit ich meine Wasserpistole auffüllen kann. Ja, das war wirklich Arsch. Ja, und das ist die ganze Zeit, ja, wenn wir uns so wegfronten, ist scheißegal eigentlich. Das juckt mich nicht, außer ich sag irgendwann so, yo, chill mal jetzt. Wir haben zum Beispiel Podcast aufgenommen, Digga, da wo ich auch zugebe, das war ein bisschen, also wir haben Podcast gedreht, das seht ihr irgendwann. Da habe ich halt was gesagt, Digga, und das war durchgehend ein 3 gegen 1. Das seht ihr dann wahrscheinlich im Podcast, aber das war die ganze 3 gegen 1. Oder ich habe übrigens gesagt, ich wurde von 3 Leuten gefickt. Da habe ich irgendwo gesagt, ja, Digga, ich habe eine Fresse jetzt. Das war auch Arsch, aber sonst juckt. Bei Teilnehmerbedingungen wird nur der Bot angezeigt, nicht die Nachricht. Ja, dann leckt dein Discord, Bro. Er macht Solo vs. Squad im Podcast. Ja, okay, aber dass ich jetzt Chef Strobel 2.0 bin oder Revi, würde ich jetzt nicht sagen. Das ist ein bisschen... Ja, also das würde ich jetzt nicht sagen. Vielleicht in der Community von Kevin only. Aber Digga, Chef Strobel Revi war ja jede Community gegen ihn. Also das Einzige, was ich sagen würde, ist, dass die Kevin-Community mich nicht mag oder mich die ganze Zeit wegfrontet. Das stimmt. Aber Digga, sonst nicht. Ja, ja, und Revi ist reich. Und Chef Strobel ist arm. Ich werde auch in meinem Kevin-Chat gehatet, weil ich Hugo-Chat will. Ja, ich bekomme das actually öfter mit, als ihr denkt. Ich bin ja immer in meinem Off-Chat und ich habe ja diese Chatterino-Tabs. Da habe ich zum Beispiel auch Kevin drin. Und da gucke ich auch manchmal, Digga, in Retalk, Kevin, Chatter haben sich die sind ein bisschen too much in letzter Zeit. Digga, ich krieg das auch mit. Digga, da kommt da eine Hugo-Chatter rein und dann kommt da irgend so ein hellblauer Name. Es sind immer die hellblauen Namen oder die blauen. Dann sagt irgendwie so, yo, verpiss dich mal hier, Alter, geh mal wieder zu Hugo. So, Bruder, der Arme, Alter, lass den doch. Bro, lass den, Ja, die schießen auch alle immer gegen mich und alles. Das ja, also nicht alle Kevin-Chatter. Aber da hat sich so eine Gruppe gebildet, die so mich hasst und meine Chatter auch irgendwie, keine Ahnung warum. Wird mir ja viel bringen. Digga, was ist Stege? Mit Stege habe ich auch schon wieder 100 Jahre nicht mehr geredet. Digga, lebt er noch? Also ich weiß momentan, wie er lebt. Aber ich glaube, ich darf es nicht im Stream sagen. Er geht jeden Tag in den Stripclub. Nein, geht er nicht. Aber ihm geht's gut. Glaube ich. Oder was zum Fick ist das für Reddit? Auf Lock Stefanie J. Kilua. Was? Und warum heißt der so? Kilua, was hast du da gemacht? Mein Old User? Warte mal, du hieß so? Okay. Nein, also, ja, erzähl weiter, ja. Auf Red. Wait, das sind meine Mods. Warum Digga, du hieß echt so. What the fuck? Lange Geschichte, aha. Gut. Wenn Hugo einen Kochstream macht.
Weird Lebensmittelverschwendung. Sowas würde ich niemals machen. Würde ich nicht machen. Die deutschen Urlauber. Sehe ich da aus wie ein Deutscher? Oder wer sieht, also Wieland sieht am Wieland sieht am Deutschen aus. Aber der sieht auch ein bisschen OG aus. Ja, ich glaube, ja, Wieland auf jeden Fall Platz 1 Deutsch. Boah, wer sieht dann wer ist Platz 2 Deutscher? Kevin, ja? Du? Warum ich? Ich habe ein Japan-Trikot an. Ich finde, Wieland sieht am wenigsten, Dominik sieht am wenigsten deutsch aus. Ich sag sogar, Dominik sieht aus wie ein Amerikaner. Du siehst aus wie ein Opfer. Oh. Warum? Weiß nicht. Er hat auch einen Sneakers in der Hand. Die Pose ist mies deutsch von dir. Oder ich weiß noch, wie ich tot gehatet wurde. Alter, also mittlerweile sage ich auch, die Pose war tot scheiße. Aber ich wurde tot gehatet für eine Pose auf Instagram bei mir. Warte mal, hier. Da war ich in Barcelona Urlaub. Aber nicht die Pose, sondern die. Bro, ihr habt mich alle fertig gemacht. Nur weil ich so stand. Aber ja, die sieht auch scheiße aus, Digga. Real Talk. Bisschen. Alter, wie braun war ich da? What the fuck? Wie so ein Familienvater, der zum Marathon geht. Nee, aber wisst ihr, wie ich mich da gefühlt habe? Oder? Weil ich hatte hier auch so ein Ding rum. Ich habe so extra so ein Ding rumgemacht auf cool. Ich hatte hier so ein. Checkt ihr? Dieses gelbe Tuch von ihm. Das da. Was ist das überhaupt? Ich check das nicht. Schal? Du bist nicht Ruffy. Ich war schon was nice. Danke am 42. Dankeschön. Sehe keinen Unterschied. Ja, da bin ich schön reingegangen. Oh, ja. Boah, Barcelona war so geil, Mann. Scheiße. Boah, das war schon geil. Arthur, danke am 9. Dankeschön. Brauchst du wieder Urlaub, Mann? Ja, du warst gerade im Urlaub. LA ist doch Urlaub gewesen. Oh. Ja, stimmt, Digga. Das war aber mitten hier mitten in der Astley Place. Alles verpasst, weil ich im Urlaub war. Ich schiele nicht. Digga, das ist normal, dass man da schielt, weil du guckst auf etwas, was vor dir ist. Guck mal, wenn ich jetzt auf mein Mikro schaue, dann schiele ich. Seht ihr? Das ist normal. Nicht normal, doch normal. Kurz Erinnerung, was Hugo damals getrunken hat. Ja, wahrscheinlich. Das ist so cap. Digga, wahrscheinlich. Ah, das stimmt niemals. Na, das ist nicht real. Aber deswegen kocht man Wasser ab, Jungs. Dann werden die nämlich alle getötet. Like bei Cookies, danke bis am 18. Dankeschön. Aber ich frage mich, wenn man Wasser abkocht und man tötet ja die Bakterien. Aber wo sind die Leichen von den Bakterien im Wasser? Weil ich trinke das ja trotzdem dann. Oder nicht? Ja, tot halt. Ja, aber ich trinke das ja. Aber die können dann nichts mehr anstellen. Ah, du bist was auf der Spur. Okay, ich check. Warte mal, ich frage mal meine Tante. Was denkst du, können... Mach mal seine Lache nach. Sieht aus wie du irgendwie. Ja, der hat auch so krummen Rücken und so. Warte. Raven Free, danke für Twitch Prime Sub, dankeschön. Bruder, ich weiß nicht warum, aber in dem Store ging es mir richtig gut irgendwie. Und ich habe die ganze Zeit mit diesen scheiß Plüschtieren die ganze Zeit nachgemacht. Das war fucking unlustig. Aber ich fand es irgendwie als ich da war, fand ich das richtig lustig. Was ist das? Keine Switch, egal, die schenke ich dir auch. No joke, ich habe actually wirklich noch eine Switch, die ich euch schenken müsste. Weil ich euch das eigentlich versprochen habe. Ja, die wurde verschenkt. Die wird verschenkt. Nie wieder Stegi-Likes. Ja, das ist ein gutes Feature, sage ich. Ich glaube, das habe ich schon. Okay, was ist das? Ich weiß, dass das cringe ist und fake ist, aber was ist das? Hey Süße, hey, mein Kühlschrank ist kaputt. Kann ich meine Gurke nicht reinstecken? Wie alt bist du überhaupt? 17. Oh, wie süß, ich bin 17. Das ist.
Ja, super, haha. Welches Streamer schaust du? Pokimane. Wer schon am Bad geschlurft, kann nicht mit dir schlafen. Ich mag auch Chicken Wings. Was, aber kann ich jetzt bei dir schlafen? Komm vorbei. Cool, ich komme um 9:30 Uhr. Digga, wer fickt um 9:30 Uhr? Was? Was ist das für eine Scheiß-Uhrzeit? Digga, fickt doch wenigstens mittags oder so. Also am besten natürlich abends, aber... Oh, wait. Ich darf gar nicht... Ich muss meine Fresse halten eigentlich. Was Uhrzeit angeht und Sex. Ups. Digga, mein erstes Mal war um 6 Uhr morgens, Alter. Hey, Baby, ich muss dir was sagen. Was ist los? Ich glaube, es läuft nicht mehr rund mit uns. Bruder, rund mit T ist krank. Ich möchte sagen, es klappt nicht mehr mit uns. Du liebst mich zu wenig. Okay, schade. Okay, schade. Sag ich dich, du liebst mich gar nicht, sonst würdest du um mich kämpfen. Wir sind schon 8 Monate zusammen. Ja, aber du hast ja aufgehört, mich zu lieben. Dann bist du wohl nicht mein Vamp. Was? Was? Vamp? Wer er denn? Digga, habt ihr alle Schreiben verlernt? Was für wer er denn? Was haben die alle mit ihrem Mexiko? Das werdet ihr noch sehen. Pilot malt vor der Landung Pferd in der Luft. Landungsschwierigkeiten gehabt, Hugo. Oh mein Gott, Alter, ja, das war so schlimm. Das war Retalk schlimm. Bro, der ist da 100 Mal, hat der Umkreisungen gemacht. Und, meine Mama auch, sie hatte Albtraum. Wie, deine Mutter war im gleichen Flieger? Ja, auf jeden Fall war ich halt auch mit einer anderen Person und die andere Person hat sich legit... Ja, das war so krass. Also, wir sind die ganze Zeit rumgefahren, ne, die ganze Zeit im Kreis. Und dann beim Anflug, während dem Anflug, so 5 Sekunden bevor wir den Boden berühren, hat die Person einfach gekotzt. Das war richtig geil, Alter. Ich hatte auch so Kotze am Arm und alles. Ich bin richtig dumm gewesen, weil ich habe so irgendwas gesucht, wo die Person reinkotzen kann. Digga, dann nehme ich das so einfach. Wir sind ja Business Class geflogen, gratis, wegen Meilen, okay, bevor ihr jetzt irgendwie sagt, abgehoben und so, das war gratis. Und da kriegt man so eine Decke und die Decke ist eingepackt in so einem Stoffsack. Das ist so ein Sack aus Stoff. Und das habe ich der Person einfach gegeben, und, dass sie da reinkotzen soll. Bro, das hat nichts gebracht. Sie kotzt rein. Alles kommt raus. Digga, weil das so Stoff war. Und vor mir war in so einem Ding einfach so eine Kotztüte. Habe ich nicht gesehen. Und die gibt's eigentlich in jedem Flugzeug. Ich bin dumm einfach nur. Bruder, das hat nichts mit Samus White zu tun, Jungs. Das ist Houston. Hä? Ich hab nicht in Samus White mitgemacht. Das hat überhaupt nicht, also... Das hat nichts damit zu tun. Digga, hä? Meilen wegen Samus White Flug, das stimmt auch nicht. Ich hatte schon davor. Oha, Hugos Döner. Was? Hey, gibt's das echt? Google Maps. Hugos Döner. Digga, das gibt's echt. Ja, leck mir am Arsch. Neben Hannover, neben Braunschweig, in Wendeburg. Hier, wohnt irgendwer von euch in Wendeburg? Warte. Irgendeiner in Wendeburg? Wenn irgendwer da wohnt, ich will, dass ihr jetzt dahin geht und ein Video macht, wie das schmeckt, der Döner. Und auf Reddit postet. Ja, ich wurde dann, hab mir den mittags geholt. Ja, gut. Vivi jetzt auch noch Hilfe, die Stimmen werden lauter. Bruder, ist das in Roblox? Kann man Vivi kaufen? Das ist krass. 5 Clips, die ich zu oft gesehen habe. 5 Hugo-Momente. Ist das Spin? 14,5. Okay. Ain't no way. Oh mein Gott. Ain't no way. Oh, Junge, das war schlimm. Was macht der da? 100 Euro PC und kann noch nicht mal Minecraft mit über 30 FPS spielen. Oh, Digga, mit 400 Euro. Damit will ich mir den Arsch ab. Bitte nicht! Ich schwöre, mach es und ich werde deine Kinder verbrennen! Bist du? Was? Deine Hose ist nass! Willst du ein Skin? Digga, das ist doch krass, dass deine Hose ist, das so viral gegangen ist, obwohl ich das nur auf einem Zweitkanal hochgeladen habe. Dieses Video ist in meinem Kopf einfach als Zweikanal-Video, was eine 10 von 10 war. Top 5 der schlimmsten psychischen Krankheiten. Alzheimer. Travis Scott. Sam. Morgen ist Montag. Paulana Spezi.
Digga, hä? Da war keine einzige psychische Krankheit dabei. Ey, ich hab mal nur den TikTok hochgeladen. Ach, scheiße, schon wieder Fell-Off. Nee, ich bin richtig Fell-Off geworden auf TikTok. Alter, ich check's nicht. Real Talk, ich glaube, TikTok hat irgendwas gegen meinen Namen gemacht. Sag ich jetzt public. Weil, normalerweise, also eigentlich ist es ein gutes Feature für mich, aber früher bin ich auf TikTok gegangen, hab in die Suche eingegeben, Let's Hugo und dann Top, also dass die sortiert werden mit den, das TikTok mit den höchsten Likes und dann halt weiter runter, ne? Und wenn ich das heute eingebe, dann kommen da irgendwie 2 TikToks oder so. Obwohl, und jetzt könnte man sagen, ja, okay, es lädt keiner was hoch mit Let's Hugo. Aber wenn ich dann normal in meiner For You-Page scrolle, dann sehe ich da so TikToks von mir, die da aber nicht angezeigt werden. Also ich sehe einfach gar nicht, wenn irgendwer einen TikTok über mich macht. Außer es kommt einfach auf meiner For You. Du kannst mit deinen Analytics vor dem Video sehen, ob das Video auch auf der For You-Page angezeigt wurde und nur den Followern. Aber nicht auf PC, oder? Nee, am Handy. Okay, ich gucke jetzt. Ich habe gerade 2 OK reingedrückt bekommen auf WhatsApp. Junge, das hittet irgendwie doppelt. Also weil es halt doppelt ist, hä? Macht gar keinen Sinn. Okay. Mehr Daten. Zuschauer. Wo steht das? Traffic-Quellen. Für dich 95%. Schere. Fell auf TikTok einfach. Was steht bei Watchtime? Ich guck. Watchtime. Durchschnittliche Wiedergabezeit 10 Sekunden. Das TikTok geht? Weiß ich nicht. Das TikTok geht 23 Sekunden. Also 50%. Ah ja, gut, scheiß drauf.